Herr Ister, jetzt komme, Feuer. Wie gierig sind wir zu schauen den Tag. Und wenn die Prüfung ist durch die Knie gegangen, mag einer spüren das Waldgeschrei. Wir singen aber vom Indus her, fern angekommen und vom Alpheus. Lange haben das Schickliche wir gesucht. Nicht ohne Schwingen mag zum Nächsten einer greifen geradezu und kommen auf die andere Seite. Hier aber wollen wir bauen, denn Ströme machen urbar das Land. Wenn nämlich die Kräuter wachsen und an denselben gehen im Sommer zu trinken die Tiere, so gehen auch Menschen daran. Man nennt aber diesen den Ister. Schön wohnt er. Es brennet der Säulen Laub und reget sich. Wild stehen sie aufgerichtet untereinander. Darob ein zweites Maß springt vor von Felsen das Dach. So wundert mich nicht, dass er den Herkules zu Gaste geladen, fernglänzend am Olympus drunten, da der sich Schatten zu suchen vom heißen Isthmus kam. Denn voll des Mutes waren da selbst sie. Es bedarf aber der Geister wegen der Kühlung auch. Darum zog jener lieber an die Wasserquellen hierher und gelben Ufer, hochduftend oben und schwarz vom Fichtenwald, wo in den Tiefen ein Jäger gern Lust wandelt mittags und Wachstum hörbar ist an harzigen Bäumen des Isters. Der scheinet aber fast rückwärts zu gehen, und ich mein, er müsse kommen von Osten. Vieles wäre zu sagen davon. Und warum hängt er an den Bergen grad? Der andere, der Rhein, ist seitwärts hinweggegangen. Umsonst nicht gehen im Trocknen die Ströme. Aber wie? Sie sollen nämlich zur Sprache sein. Ein Zeichen braucht es, nichts anderes, schlecht und recht, damit es Sonn und Mond trag im Gemüt, untrennbar und fortgeht Tag und Nacht auch, und die himmlischen warm sich fühlen aneinander. Darum sind jene auch die Freude des Höchsten. Denn wie käm er sonst herunter? Und wie hertagrün sind sie die Kinder des Himmels. Aber allzu geduldig scheint der mir, nicht freier und fast zu spotten. Nämlich, wenn angehen soll der Tag in der Jugend, wo er zu wachsen anfängt, es treibet ein anderer da hoch schon die Pracht und füllen gleich in den Zaun knirscht er und weithin hören das Treiben die Lüfte, ist der betrübt. Es brauchet aber Stiche der Fels und Furchen die Erde. Unwirtbar wär es ohne Weile. Was aber jener tuet, der Strom, weiß niemand.